Tick, boom, dicker, blackout, blackout Tick, boom, dicker, headshot, headshot Dreh durch, wenn ich das komm, blam, blam und ram, ram Mach mein Zenfone Filt, shit, scary moon Grenzen wie Scream, wenn er high ist Strand aus Malibu Neighborhood von Charlie Dicker, ich hab so viel Ruck Keiner bleibt mehr stehen, wenn ich mal huste Riss gegen den Baum und ihn hebt es aus den Wurzeln Es so, es so Cruiser mit Schrittgeschwindigkeit durch mein Viertel Ach, glaub mir Es so, es so Genau wie bei Ticka, dicker, waschen, so weit, nee, so Ach, hau mir Schon tausend Tode gestorben, doch ich Da waren Depressionen und Sorgen auf mein Ängste an jedem Morgen, doch Okay, kein Problem Ja, ja Cosa Nostra, Cosa, Cosa Nostra Rapper heutzutage sind nur Modeblogger Und jetzt kommt ein Bild von ihm, wie er komplett wie ein Modeblogger aussieht Ja, okay Alter, dieser Dreckskaul Mach dein Pferd da weg Realität, A-O-N-Fa- Realität, A-O-N-Fa-K-Tor Überroll die Szene wie ein Traktor Jo, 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 jo Jo, jo, jo Traktor Warum bleib ich nur von Sissis machen und schlappen Ah, krass, das ist doch gar nicht so alt, diese Version von dem Song Ja, Traktor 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 Warum bleib ich nur von Sissis machen und schlappen, die ich rumstwein Alle meine Fans sind maskuline Jungs Ja, ja Das ist Glondi Das war zusammengecuttet, das ist nicht die richtige, ähm, äh, Reihenfolge der Lyrics Das wird glaubhaft, ich pump's, weil alle meine Fans sind maskuline Jungs Ja, ja Das wird glaubhaft, ich hene, wenn du zuckst beim Sound von meiner V8-Maschine Das war auch irgendwie so ein Dreck, ja Ich boxe euch immer noch zurück in die Sixties Noten kommen immer noch zurück, so wie Frisbees Ey, gut, dass es nochmal aufgefasst wird, dieses Thema Gut, dass dieses Thema, da konnte ich nämlich nicht schlafen Gut, dass dieses Thema nochmal aufgefasst wird, ne In irgendeiner Folge von Volume 1, 2 oder 3, ne Ähm Gab, hat schon mal, wer hat diese Zeile gekickt, irgendwie Alles, was du tust, kommt zurück wie ein Frisbee Ich mein, es war massiv, ne Und ich hab in der Folge gesagt, dass das Sinn macht Weil ein Frisbee kann zurückkommen Und dann hab ich das auf YouTube hochgeladen Und alle schreiben, Leute, Jiggy ist genau so, Leute Ein Frisbee kann nicht zurückkommen Und wenn ich jetzt hier ein Frisbee hätte, würde ich dir das Gegenteil beweisen Du Bastard! Ja, da würde ich dir nämlich genau das Gegenteil beweisen Ein Frisbee, wenn du ein Frisbee nicht im Kreis wirfst Nyeow, ne Also wenn du es rund wirfst, kommt es nicht zurück Aber wenn du es in einem, sagen wir Keine Ahnung, 45 Grad 60 Grad Winkel Nach oben wirfst, ne Geht es hoch Und kommt wieder so zurück Natürlich nicht vielleicht genau auf den Punkt, wo du stehst Aber geht schon mit den richtigen Ich bin zu leise, wenn ich so weit weg bin Ähm Mit den richtigen Windverhältnissen und mit den nötigen Skills, ne Kommt eine muttergefickte Frisbee zurück Und wir könnten uns jetzt hier durchforschen Weil es gibt Es gibt Videos Ähm Es gibt Videos How to throw a Frisbee like a Boomerang Die Sachen deiner Kinder auf Mami-Kreise zu verkaufen Und deine eigenen Ja, ja, jetzt auf einmal sagen alle Ja, ne Frisbee, Chigi, du hast recht Ja, ne Frisbee, kommt zurück Haben wir doch schon immer gesagt Hä? Auf einmal, auf einmal seid ihr alle dabei Komm, schmeiß das Ding Aha Was passiert denn da gerade, hä? Ist ein Boomerang, gell Der sieht aus wie Gareth Bale, dicke Ich bin der Gerät wie Bale Ah, es gibt doch eh wieder ein paar Schwachköpfe, die das Ganze hier nicht verstehen Ja, ja, super, komm Verfass ruhig dein Rambo-Kommentar, du Komm Sylvester Stallone, abklatsch Ja? Ein Boomerang ist bekannt dafür, zurückzukommen Eine Frisbee nicht Man sollte nicht alles auf die Goldwaage legen Ach ja, auf einmal nicht auf die Goldwaage legen Aber ich soll mir Ich soll es auch nicht auf die Goldwaage legen Wenn von meinen 500 Kommentaren Und einem YouTube-Video 480 davon sind Von wegen wie lost der Chigi ist Weil er denkt, eine Frisbee kommt zurück Ja, dann Das soll ich mich über mich ergehen lassen, hä? Du hast wohl zu viel Sand in der Schnecke Mein Junge Genau das war das Beispiel Find ich eigentlich ne nice Teile Flair ist ein Playboy Das Lied hab ich auch gefeiert damals War auf irgendeinem Agro-Sampler Das ist schön Das ist sehr schön Oh Gott, dann muss man das jetzt Mona Lisa Ich fand das war geil Das war von nett Irgendwie war es unsauber geflowt Aber das hatte gerade richtig geile Richtig geilen Flavor Wie er da betont hat Ich weck deinen Vater Ich steck deinem Vater Und nicht ich Weg Dreck auf der Haut Helle Augen Wir sind nah aus Kinder Ich bin Kurde Ich bin Deutscher So wie Adolf Hitler Ich bin Kurde Ich darf den Namen hier net wiederholen Und Twitch-Bahn-Incoming, Digga Mach dir kein Schädel mein Digga Auch wenn du ein Fisch bist Helene ist Fischer Na ich sehzeile Ich find die geil Digga Ist ne schöne Bad Bart Ich find die geil Mach dir kein Schädel mein Digga Auch wenn du ein Fisch bist Helene ist Fischer Alter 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 Ich hab mit Echo Diese Scheiß hier begonnen Du hast gewonnen Ein Schweinemedaillon Hakan Abi Hakan Abi war auch dabei Bei dem Disstracking Savas damals Du bist kein Türke Savas Komm in mein Viertel Savas Ich und Hakan Abi Schlagen dich mit einem Gürtel Savas Das ist wirklich kaum zu toppen So Zeilen Digga Ja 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 Nehme den Kaffee und trinke ihn aus Mit der geilste Brücke Einmal aus dem Tipp im Haus Komm rein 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 wie keiner Ich bin geil und Schweinsteiger Graues Haar und Schweinsteiger Und ein Idiot wie Geheimscheißer Ich geh heim Fick mir danach selbst ein Schwein Fede geil und nehm mein Phone Meiß es aus dem Wohnenheim raus Ja gut wie ich sein kann ich Da seh ich mich Vor allem auf so schnelle Beats Von der BPMzahl war das genau Meine BPMzahl Digga Das macht mir so ein Spaß Digga Ja der absolute Hüber B und Doppel S Schlechtes Volt Ramp Lines Volume 10 Let's go 15 Dinge Okay nice Hotel Trevago Trevago Die Termine mal verschieben Deine Freundin Gott vergiss sie Glaub mir sie kommen Morgen wieder wie ein Frisbee Ey die wollen doch Dass wir da drüber diskutieren Wollen wir die Diskussion Nochmal aufgreifen Wie heißt das Ding Das man wirft Und es wieder zurückkommt Ein Frisbee etwa Sag das noch einmal Sag noch einmal Frisbee Du Wichser Frisbee Passmodus Trauer ist hier gesetzt Keiner von uns lacht Auf den Passfotos Die Voraussetzung Für ein biometrisches Pass Mit dem Überblick Man muss lachen Achso keiner lacht Man darf nicht lachen Genau Oh bleib am Ball Okay das ist auch Ja Hab ich bestimmt auch schon mal Einer gekriegt Wenn ich gerade mal ein paar Phrasen schlag Verlassen dich deine Kräfte Wie Fabregas FC Arsenal Hab ich damals gerappt Als Fabregas von Arsenal Zu Barcelona gerappt Das fand ich eigentlich Eine ganz geile Zeile Verlassen dich die Kräfte Wie Fabregas Nani ist zwar gut Aber der trifft von Nani Hier irgendwelche Random Fußballspielernamen Vor allem auch so komische Oxlade Chamberlain Ist ein geiler Typ Also ich feiere Oxlade Chamberlain Auf jeden Fall Ein guter Fußballspieler Gerade seit er auf der Acht spielt Oder im Mittelfeld so Nicht auf den Außen Prel Donald Mbolo Finde ich Keine Ahnung Der war damals In irgendeinem FIFA War er so das krasse Talent Als er noch bei Basel gespielt hat In jedem Karrieremodus War er da zu finden So als das Talent Wenn ich ihn spielen sehe Denke ich mir so Digga Der macht Die Bälle Die mach ich rein Alter Auf 2,5 Promille Am Strand Digga Mit einem B in der Hand Am Ball bleiben Wie Abi Die Pelé Ich schreib ne andere Ära Bleib am Ball So wie Neymar Im Endeffekt ist es so Es geht mir ums Geld Und ich bleib am Ball So wie Lionel Leute fliegen Leute fallen Doch der Bratan Bleibt am Ball Wie Ronaldo Profit it Schles auf deine Abos Bleib am Ball Wie Margot Bleib am Ball Wie Riccardo Ich komm von ganz unten Ich will nur die Dollar Ich dribble mich hier durch Bleib am Ball Wie Maradona Lass die Leider längstehen Dein Lein blähen Arno bleibt am Ball So wie Tres Ich bleib am Ball Am Marta oder Maradona Am Marta oder Maradona Ich bleib am Ball So wie Mozart Am Marta oder Maradona Am Marta oder Maradona Ich bleib am Ball So wie Mozart Wie Mozart Nur wenn Krippos kommen Rennisch Kein Problem Fick mal Amartina Fick mal Ralf Lorien Fick mal Amartina Fick mal Ralf Lorien Und er hat Ralf Lorien an Er hat diesen geilen Sweater Den will ich auch haben Alter Genau den will ich haben Nur eigentlich mit dem blauen Wo der Bär den blauen Sweater anhat hier Ich find diesen Hoodie so geil Digga Ich will den mir eigentlich holen Wenn ich jetzt hier meine Adresse liege Schickt den mir dann jemand Also ich würd jetzt wirklich meine Adresse hier mal Also sagen Ist doch nicht so schlimm oder Kann man doch im Internet machen Fake Versteh ich net Dagobert Duck meint er Boah Beat Digga Und feiert Digga Mega nice Just Blaze Beat irgendwie Egal man lasst den Flow mal weiter Das hab ich grad so gefeiert Das war so schön Digga Das ist richtig nice Digga Wie heißt der Track Ach geht ja drauf Ah yeah Shinti Dean Martin Eine wunderschöne Frau Lass ich nie warten Ah Bleibe cool wie ein Kühlschrank How have you Ah man You're just ruining it You're just ruining it Look at my lips You're ruining it You're ruining it No mic No mic Küsst mal deine Schlampe Und du weißt wie mein Schwanz schmeckt Du hängst auf MySpace Ich bin Bissi Deine Freundin lutscht mein Schwanz Und du küsst sie Uff Ghetto Ghetto Gucci Gucci Ghetto Gucci Deine Schlampe bläst bei mir Bei dir gibt's sie dann Kuss Kiwa Style Dicke deine Bitch Und du küsst sie dann Leute sind mad Weil sich ihre Freundin bügt Ja Nachdem ich abspritz Lach ich weil sie dich dann küsst Deine Bitch lutscht meinen Schwanz Und danach gibt sie dir einen Kuss Wenn ihr Freund das wüsste Dass sie so ne Bitch ist Sie lutsch Schwanz Bis bald John Und geht Hans Dann küsst Ich hab in ihren Mund gewichst Und du hast ihren Mund geküsst Denn deine Frau zu küssen Ist so als ob du mir einbläst Ja aber Janusz hat die gerade am besten verpackt Die Zeile Deine Frau zu küssen Ist so als ob du mir einbläst Das war mit Abstand Jetzt die beste Variante Von den Zeilen Ihr Idioten Werf doch mal Einen Blick nach oben Siehst du den Mond Ist es nicht der Mond Ist mein linker Hoden Random des Grauens Jakusa ist auch ganz schön oft dabei hier Ob mit schwarzmatter Color Ich hab mit schwarzmatter Colt Meine Schrafakte voll Fick auf Charts und der Fall Ein paar Sekunden später Meine Brass sitzen ein Wegen Graspickerei Ich hab ihr versprochen Ich werd an der Charspitze Ich bin so schlimm Vor allem Arsch auf Arsch Digga What's part bin Digga Ich bin wie Gargamel Ich fisse Schlimpfe in den Arsch Was ist mit deinem Lust Was wo ne Zeile kickt Digga Arsch gefickten Zwergearsch Wie oft will er das Wort Arsch eigentlich so verpacken Digga Arsch ich bin Vigga Äh Einbau Gargamel ich fisse Schlimpfe in den Arsch Japs High Kicks damit rechts eintritt Bitches die ich ficke sind geschlechtsreif NICHT Bitches NICHT Bitches die ich ficke sind geschlechtsreif NICHT Ladies and Gentlemen Love so hard to fight We got em GONDOM Na herz ist ein Idiot Ey yo du studierst Jura verpiss dich du schwule Bitte ist das dein ernst Ja ok weil Kole Jura studiert hat Sehr gut Mathematik sehr gut Ihr alle bleibt draußen Kanackenrap ist Sinn Ihr gebt euch Mühe Aber wie kacken die Texte hin Wie kacken die Texte hin Wie kacken die Texte hin Kacken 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 Wie kacken die Texte hin Oh fuck ich hab gerade Freestyle auf den Beat verpasst Kann man darauf freestylen Kacken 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 die kacken die Texte hin Da ba da ba da Yo Nehme den Liquid und rauche ihn gleich Ich hab ein Raucherbein und baue mir ein Baue mir kein denn ich sauf mir gleich Den Whisky auf Exel So Ich baue mir gleich ein Ne warte mal Ich baue mir kein Mann ich sauf mir gleich ein Da da ba da da Und dann taumel ich heim Ah ja Freestyle kann ich das ist mein Ding dicke Das ist mein Ding dicke Das ist einfach Ich blühte Ich weiß auch nicht Ich blühte einfach auf